Osterspaziergang. Vom Eise befreit sind Seen und Bäche durch des Frühlings holdenbelebenden Blick. Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche zog sich in raue Berge zurück. Von dort her sendet er fliehend nur körnige Schauer, ohnmächtige Schauer körnigen Eises in Streifen über die grünende Flur. Doch die Sonne duldet nichts Weißes. Alles will sie mit Farbe beleben. Überall regt sich Wissen und Streben. Doch an Blumen fehlt's der Natur. Sie nimmt geschmückte Menschen dafür. Schaue dich um, zu diesen Höhen, von diesen Höhen nach der Stadt zurückzusehen. Auf dem hohen, dunklen Tor dringt ein buntes Gebimmel hervor. Alle wollen sich sonnen zu Stern, so gern. Sie feiern die Auferstehung des Herrn, denn sie sind selber auferstanden aus dunkler Häuser, finstern Gemächern, aus Handwerks- und Gewerbesbann. Aus der Kirchen finsterer Nacht sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh, nur sieh, wie behend sich die Menge durch die Wiesen und Felder zerschlägt, wie der Fluss in Breite und Länge so manch bunten Nachen trägt. Und wie von Ferne und auch von fernen Bergen strahlen uns bunte Gewänder an. Ich höre schon das Dorfgetümmel, hier ist des Volkes wahrer Himmel. Zufrieden jauchzet groß und klein, hier bin ich Mensch, hier darf ich sein. Das war noch ein bisschen